Es isch doch alles nur es Verseh gsi. Ich ha min Bleistift ja nöd extra in en wilde Kater verwandlet. Und darum bin i in dere Fläsche gsteckt. Aber jetzt bist du ja frei. Und wenn du willst, kann ich dir das Zaubern beibringen. Und dann kannst du auf meinem Schmetterlingsfest allen zeigen, wie gut du kannst zaubern. Das ist denn lieb von dir. Aber was ist mit dem Flavio? Ich versteck dich bis dann. Sonst zaubert er dich noch zurück in die Flasche. Nein, das möchte ich nicht. Es muss wirklich ein gutes Versteck sein. Ja, ich weiss auch schon wo. Dort findet er dich nie. Auf dem Estrich in meinem Blütenschloss. Komm mit! Oh, wow, du hast ein eigenes Schloss. Und auf dem Estrich. Wow. Wo die Lilifee das Türli zum Estrich aufgemacht hat, hat sie müssen lachen. Sie war schon sehr lange nicht mehr da oben gewesen. Oh je, da müssen wir auch wieder mal aufräumen. Also mir gefällt's. Aber wo soll ich denn schlafen? Schau da, das ist mein Koffer. Aus dem machen wir dein Bett. Wow! Aber was soll ich denn essen? Du musst dir keine Sorgen machen. Ich kümmere mich jeden Tag um dich. Oh, Lilifee, du bist so lieb zu mir. Und Bella, pass auf! Meine Mausfreundinnen, Cindy und Clara, sind extreme Gewundernasen. Die können einfach nicht aufs Maul hocken. Wenn die dich finden, kennt man den ganzen Wald als Geheimnis. Und gleich auch dein Zauberlehrer Flavio. In den nächsten Tagen hat die Lilifee jede freie Minute bei der Bella auf dem Estrich verbracht. Sie haben's lustig gehabt und die beiden sind richtig gute Freundinnen geworden. Zuerst haben sie zusammen die lustigsten und lässigsten Zaubertricks geübt. Dann haben sie einen grossen, farbigen Kuchen mit viel Zuckerguss fürs Schmetterlingfest gebacken. Und am Schluss haben sie für die Bella ein wunderschönes, glitzeriges Zauberkostüm genäht.